in 10 Jahre Ziel, das habe ich nicht. Ja, Ja, das habe ich nicht. Jetzt bin ich gegen den Strom und schwimme gegen den Strom. Ich finde es viel wichtiger, dass man im Moment, auch ich habe Glaubenssätze und hatte auch ganz starke Glaubenssätze, die was ich für mich auflösen habe dürfen. Das ist ein Thema, das was auch nie aufhört. Ja, also du darfst dich immer mit dir selbst beschäftigen. Ich bekomme ja ehrlich gesagt ganz, ganz wenig Hate-Kommentare und ich lasse für normalerweise nicht an mich herangehen. Aber hin und wieder gibt es so Tage, da wo ich mir echt denke, Mann, oh Mann, habt ihr zu viel Zeit? Also da habe ich letztens einmal dann gehabt, also der hat, glaube ich, gefühlt 20 Kommentare unter meinen Post hinterlassen und also der kennt mich nicht und hat mich beschimpft bis aufs Letzte, ja. ja. Willkommen jetzt zu Teil 2 hier und direkt am Anfang ganz wichtig, wie ihr im Intro schon gesehen haben werdet, dass ihr euch erstmal Teil 1 anschaut, ja, um da auch entsprechend die Zusammenhänge zu verstehen, die Andreas und ich hier schon gebrabbelt haben. Und Mhm. würde ich sagen, fangen wir einfach direkt an mit den Fragen und Sehr machen zack gerne. quasi weiter. Ähm, also die Frage finde ich auch mal sehr interessant, die ich mittlerweile immer reingenommen habe. Welche Fähigkeiten, sagst du, hast du dir mittlerweile selbst so angeeignet, vor allem seitdem du selbstständig bist? Also ja, hau einfach mal raus, wo du sagst, jetzt in den letzten Jahren, das hast du dir auf jeden Fall angeeignet und mitgenommen und sehr wertvoll für den weiteren Weg. Sehr gerne. Also ich fang bei mir selbst an, also in mir selbst an und das ist das Thema Persönlichkeitsentwicklung in jeder Phase, wo man es nur machen kann. Ob das jetzt das Thema Glaubenssätze sind. Auch ich habe Glaubenssätze und hatte auch ganz starke Glaubenssätze, die was ich für mich auflösen habe dürfen. Das ist ein Thema, das was auch nie aufhört. Ja, also du darfst dich immer mit dir selbst beschäftigen. Und dort gehört, finde ich, auch immer ganz stark dazu, wie ich es in der ersten Folge ja schon erwähnt habe, dass man sich selbst motivieren kann. Also wie setze ich mir wirklich klare Ziele? Ja, also was ist ein klares Ziel? Und wie kann ich meine Gewohnheiten so strukturieren, dass ich auch meinen Zielen nachkomme? Ja, also nur ein Ziel zu haben, hilft ganz wenig, wenn ich es nicht in die Umsetzung bringe. Und und das ist, finde ich, ganz wichtig, dass man sich eben mit seiner Persönlichkeit selbst auseinandersetzt, Persönlichkeitsentwicklung auseinandersetzt. Das ist mal so der Punkt eins. Mhm. Ähm, Dann habe ich gefühlt alles, was irgendwie mit Marketing zu tun hat, ob das jetzt Werbeanzeigen sind, ob das jetzt das Texten von Content ist, ob das jetzt das Thema wie, wie kann ich wirklich eine Grafik erstellen? Ja, also hin und wieder sind es auch die Kleinigkeiten, was man braucht am Weg. Und da, wo ich mich mit Sicherheit am meisten aufgehalten habe oder am meisten investiert habe, ist halt eben alles, was halt über das Thema Positionierung ist. Also alles, was Zielgruppenkompetenz, wie baue ich das auf, wie kann ich wirklich Rapport aufbauen bei meiner Zielgruppe, wie lerne ich meine Zielgruppe kennen, wie kann ich zu mir selbst finden, ja, also dass ich meine Stärken herausfinde, mein Warum herausfinde, und wie schaffe ich es, all diese Dinge in Einklang zu bringen, weil das ist ja die Kunst dabei. Also nur zu wissen, was man gut kann und was die Zielgruppe ist das eine, aber dann wirklich auch zu schaffen, dass das wirklich eine Marke wird und dass das ein Weg wird, ein gemeinsamer. Das ist was mich ganz lang beschäftigt hat, ganz intensiv, was mich auch immer noch beschäftigt. Ja, das wird auch nie aufhören. Und ja, ich glaube, das war so grob
die Dinge, was ich mir angeeignet habe. Und jetzt bin ich gerade wieder so dabei, also eben das Thema Copywriting ist jetzt gerade bei mir auf der To-Do-Liste, dort noch besser zu werden. Und was ich jetzt zum Thema Weiterbildung sagen kann, in der ersten Folge habe ich schon mal ganz kurz angeteasert, finde ich immer total wichtig, dass man losgeht, ja, und dann am Weg erkennt, okay, dort habe ich eine Herausforderung und dann sich dort weiterzubilden. Weil ich habe begonnen so, dass ich mich weitergebildet habe und weitergebildet habe und weitergebildet habe und nicht den ersten Schritt getan habe, ja. Und viel, viel wichtiger ist es, loszugehen und dann zu merken, okay, ich möchte jetzt eine E-Mail-Liste, haben wir vorher das Thema, haben wir in der ersten Folge ja gehabt, ich möchte eine E-Mail-Liste aufbauen, okay, was weiß ich darüber? Okay, das weiß ich zum Beispiel nicht, wie ich das technisch zum Beispiel machen kann. Gibt es irgendjemanden in meinem Umfeld, den ich da fragen kann, wo ich meinen Kurs kaufen kann, wie auch immer mich dort weiterbilden kann? Und so mache ich Step by Step alles durch. Und am besten ist es halt natürlich, wenn man jemanden an der Hand hat, der was halt alle diese Steps schon gegangen ist, den was man dann natürlich auch fragen kann. Ja, das ist natürlich dann die Abkürzung. Haben wir ja letztes Mal gesagt, es gibt keine Abkürzung. Ja, aber es Aber ist ja cool, wenn man auch, wie du gesagt hast, zum Beispiel auch schaut, wo man Leute vielleicht im Umfeld hat oder generell netzwerken kann, die sich in gewissen Bereichen zum Beispiel auskennen. Deswegen jetzt nochmal kurz auch eine Ergänzung von mir zu Beginn jetzt diesen Teils. Seit neuestem findet ihr die erste Folge auch ganz oben in der Videobeschreibung, also ganz easy, wo wir dann eben halt auch über die Dinge ausführlich gesprochen haben. Und da findet ihr nämlich auch den Link zur Telegram-Gruppe, wo zum Beispiel auch Andreas mit drin ist. Ja, um da einfach von dem Netzwerk von Unternehmer bis zum Arbeitnehmer um die Ecke, ja, alle von profitieren könnt. Einfach reinschreiben, wie man euch helfen kann. Ich antworte euch ziemlich zügig und dann weiß ich nämlich, ihr wisst es ja so ad hoc nicht, ich weiß sofort aus den ganzen Interviews, der würde für deine Nische passen. Also einfach reinkommen, ich würde mich freuen. Und so viel zu der Ergänzung. Ansonsten habe ich natürlich jetzt rausgehört, und da finde ich auch wieder sehr schön, gerade so bei Selbstständigen merke ich das halt, dass die zu der Frage sehr, sehr viel erzählen können, antworten können. Da sieht man mal, wie viel man sich dann über die Zeit aneignet, Fähigkeiten dazulernt. War ja jetzt schon ein ganzes Portfolio. Und das Schöne ist ja auch irgendwie daran, das merke ich ja auch wieder selber, es hört einfach nicht auf. Einerseits ist man vielleicht mal froh, oh, jetzt habe ich eine Sache mir angeeignet oder abgeschlossen, so Thema SEO-Optimierung oder so, und dann denkst du wieder so, ja, nee, nächsten Monat gucken die Leute oder suchen die Leute auf YouTube wieder nach ein paar anderen Dingen, also musst du wieder das anpassen oder so. Das ist einfach sehr interessant und man bleibt dadurch auch immer auf Trab vor allem. Aber ansonsten kann ich halt nur unterstreichen, wie Dinge wie mit der Mailliste und so überhaupt funktionieren, die ganzen technischen und auch rechtlichen Dinge, die dazugehören, was darf überhaupt rein, ne? In so Newsletter und so weiter. Sehr cool. Dann Thema Aufgaben hatten wir in Teil 1. Allerdings fällt mir dazu noch ein, kannst ja gerne ergänzen, deswegen schaut rein. In Teil 1, da hat Andreas auch sehr viel zu seinem Alltag und den Aufgaben erzählt, aber welche von denen machst du vielleicht, also wirklich gerne? Machst du alles gerne? Aber gibt es vielleicht auch Dinge, wo du sagst, kein Bock, aber muss halt sein, gehört dazu, part of the game quasi. ja, ja. Ja, also A möchte man sagen, dass es für mich immer zwei Kategorien an Aufgaben gibt. Ja, ich bin ein sehr introvertierter Mensch und ich liebe es auch, introvertierte Dinge zu tun, also mich hinzusetzen, Content zu kreieren, irgendwelche Prozesse aufzusetzen, Automatisierung, E-Mail haben wir vorher gehabt, Mhm. solche Dinge aufzusetzen. Aber würde ich das den ganzen Tag machen wollen? Nein. Ja, also es muss Ja. auch irgendwo eine extrovertierte Seite sein, also wirklich das mit Menschen zu sprechen, mit Menschen zu kommunizieren. Das gehört auch dazu. Wo ich zum Beispiel mein Prokrastinieren beginnt, ist, wenn es um das Thema Akquise geht. Ja, also wenn jetzt irgendwie zum Beispiel irgendwie ein Event ansteht, ja, und ich gehe halt quasi so meine Liste durch, da merke ich ganz häufig bei mir so, das will ich eigentlich gar nicht so selbst machen. Ja, also Mhm. das würde ich vielleicht gerne mal outsourcen. Und aber ich glaube, es hat jeder so seinen Punkt, was er nicht gerne macht und was er gerne macht. Und bei mir ist es halt wirklich,
die Mischung aus den introvertierten Phasen und den extrovertierten Phasen, wo ich gerne hin und her switche. Also nicht jetzt so, dass das jede Stunde anders sein soll, sondern wirklich so einen Block, wo ich mich hinsetzen kann, wo ich in meinem stillen Kämmerlein sitzen kann, wo ich an meinen Prozessen arbeiten kann. Und genauso aber auch, wenn wieder mal ein Nachmittag ansteht, wo ein Call nach dem anderen ist, wo man kommunizieren kann, wo man sich austauschen kann mit den anderen. Ja. Das ist, finde ich, immer total wichtig. Auch wieder, ja, ich bin gerade wieder so ein bisschen fasziniert, immer selber, immer wieder aufs Neue, weil mittlerweile mit 50 Interviews oder so denkt man hat gerade auf gleiche Fragen schon immer das alles gehört, aber hier Thema so introvertiert, extrovertiert, so eine Mischung daraus zu finden, habe ich auch noch nie gehört, die Antwort. Richtig geil. Mhm. Ich finde das immer wieder spannend. Sehr cool. Ja, welche Frage ich mir auch wirklich selber gestellt habe, gerade in deinem Bereich, die nehme ich auch gerne bei Selbstständigen rein, aber dieses Thema Konkurrenz, wie sieht die in deinem Bereich aus? Ist sie eigentlich groß? Weil wenn ich jetzt von außen drauf gucke, Thema Positionierung oder andere Menschen, puncto ihrer Markenbekanntheit oder Positionierung speziell zu helfen, finde ich schon sehr nischig. Und deswegen ist da trotzdem viel Konkurrenz, wo ich jetzt dann halt als Laie gar nicht denke, dass das so ist. Erzähl mal so. Mhm. Also ich habe gar keine Konkurrenz. Es gibt nur Mitspieler bei Äh, mir. Es gibt nur Mitspieler bei mir. Ähm, also es gibt was beim Thema Positionierung ganz häufig ist, dass es so mitschwimmt. Ja, also mhm. also du machst einen Marketingkurs, wo es halt vielleicht allgemein um das Thema Online-Marketing geht und dort ist halt ein Part dabei, wo man das Thema Positionierung behandelt. Und deswegen gibt es zwar wenig, die was wirklich spezialisiert sind auf das Thema Positionierung, aber es gibt schon genügend, die was auch dasselbe machen. Das Mhm. Wichtige ist ja auch so mein Thema, Thema Marktanalyse, ja, und Recherche. Ich finde es nicht so wichtig. Ich finde es so wichtig, was die anderen machen, ja, also was die Konkurrenz macht. Weil wenn man sich zuerst mit sich selbst beschäftigt und seine Persönlichkeit kennenlernt, dann wird es nicht mehr so wichtig, weil du sowieso anders bist wie die anderen, ja, und du andere Menschen anziehst, andere Zielgruppen hast, anders an die Menschen herangehst, und darum ist es, finde ich, kein Konkurrenzkampf in dem Sinn, was man oft dann fürchtet, ja. Mhm. Ja, ja, genau, hast du auch schön formuliert. Also Konkurrenz war ja jetzt auch nur die Frage so ausgelegt, gibt es da überhaupt welche, ne? Aber dass Mhm. du zumindest auch nicht so siehst als Kampf und so, finde ich gut. Sondern im Gegenteil hatte ich ja auch schon viele Antworten, die dann gesagt haben, nein, im Gegenteil, wenn es da sogar vielleicht auch bessere oder größere von außen gibt, die jetzt auch eine größere Reichweite oder so haben, hey, vielleicht kann ich von denen was lernen, mitnehmen, Kontakt herstellen. Mhm. Von daher sehr cool. Was ich auch sehr gerne frage bei Selbstständigen, wie jetzt in deinem Fall, was steht so bei dir in Zukunft an Projekten an? Wie sieht so vielleicht damit verbunden so dein Big Picture mittel-langfristig die nächsten 5 bis 10 Jahre aus? So puncto, ich denke jetzt zum Beispiel daran, auch mal wirklich in Richtung Unternehmer zu sein, dass man ein paar Dinge abgibt, Mitarbeiter einstellt. Wie sieht so deine Zukunft zumindest in den nächsten Jahren aus? Hast du dir da schon konkreter Gedanken gemacht? Mhm. Mhm. Also so das in 10 Jahre Ziel, das habe ich nicht. Ja, Ja, ja. das habe ich nicht. Jetzt bin ich gegen den Strom und schwimme gegen den Strom. Ich finde es viel wichtiger, dass man im Moment, ja, also natürlich, man soll schon nach vorne planen und die nächsten Schritte planen, aber so, dass ich jetzt sage, okay, was ist in 10 Jahren, das habe ich früher ganz häufig gemacht und viel Zeit damit aufgebracht und im Endeffekt hat sich dann alles tausendmal verändert. Aber natürlich gibt es nächste Projekte. Also A ist einmal ganz groß das Thema Kooperationen. Ja, also ich liebe es zu netzwerken und dann mit anderen Menschen gemeinsam was zu kreieren. Ja, ähm, das steht auf alle Fälle an. Da wird im Sommer auf alle Fälle was Größeres kommen. Und was jetzt so bei meinem Angebot dazukommen wird, weil ich es halt immer mehr merke für die Menschen, die was gerade wirklich komplett so am Anfang stehen, die möchten zuerst mal Wissen sammeln. Ja? Und bei Mhm. mir geht es ja nicht um Wissen, also im 1:1 nicht um Wissen, sondern um System. Aber nichtsdestotrotz möchte ich jetzt einen Selbstlernkurs dazu packen. Das wird im Sommer jetzt entstehen.
und dann wird es auch ein Gruppen-Mentoring noch geben. Ah, mega cool. Für Menschen, die was halt einfach sagen, okay, ich möchte gerne mehr in der Gruppe lernen. Das habe ich jetzt einfach ein paar Mal schon gehabt, dass die Menschen auch gerne den Austausch suchen und halt eben nicht das alleine mit mir quasi kreieren, sondern doch auch das vernetzt sein und das ja, ein Membership zu haben, mit denen was man gemeinsam was kreieren kann. Und ist ja auch eine coole Sache. Also das Thema gemeinsam wachsen soll ja viel, viel Mega. mehr nach vorne kommen, als wie das wie wir vorher gehabt haben, Konkurrenz und wir gegen alle oder sonstiges, ja. Ja, ja, deswegen, ja, habe ich ja jetzt auch schon ein paar Mal erwähnt, um jetzt nicht zu oft Werbung zu machen, aber jetzt Thema meine Telegram-Gruppe, es ist einfach, Genau. macht doch einfach Spaß zu netzwerken, ja, also für die meisten zumindest. Und vor allem Mhm. ist in deinem Fall ist es ja noch schöner, wenn du dann ja wirklich eine Gruppe hast, die ja wirklich auch sich alle für die gleiche Thematik sogar interessieren, ne? Und jetzt Genau. nicht aus verschiedensten Bereichen kommen. Und klar, ist das voll schön, finde ich, da den Austausch von dann anderen zu haben. Und auch du wirst ja dann von anderen wieder Dinge auch erfahren und lernen dürfen. Ähm, auch wenn die vielleicht sogar am Anfang stehen. Ich sage ja immer so schön auch so in den Interviews, so wie ich gerade manchmal schon gesagt habe, auch im ersten Teil, man hat manchmal dann immer wieder hier und da Sätze, die komplett anders sind und Mhm. komplett Fragen anders beantwortet werden und ich für mich immer ein Learning mache. Deswegen ist auch meine Message so an jeden da draußen, auch wenn man so vielleicht von außen erstmal denkt, ja, interessiert mich jetzt hier nicht, die reden hier über Positionierung. Ja, irgendwo schon, aber wir reden ja auch über viele, viele, viele andere Dinge, sei es jetzt Mindset, Persönlichkeitsentwicklung und immer so kleine Learnings, die man zwischen den Zeilen, wie man so schön sagt, mitnehmen kann fürs Leben, finde ich immer sehr, sehr wichtig. Und gerade halt von Menschen, weil, ja, wir sind alle nur halt Mhm. Menschen, so. Ja, egal, ob es einer mega selbstständig ist, mega Unternehmer, finde ich halt voll cool, auf so eine authentische Art und Weise hier, wie über dieses Interview. Ähm, eine Frage, die ich bisher immer reingenommen habe, die werde ich auch weiter drin lassen, weil ich die einfach sehr, sehr interessant finde, so ein Thema Akzeptanz Gesellschaft. Also, wenn du dir vorstellst, dass du irgendwann oder du bist irgendwo auf eine Grillparty eingeladen oder so, ne, und dann hat man ja immer ein paar Leute, die man komplett neu kennenlernt. Und wenn die dich dann natürlich fragen, ey, yo, was machst du? Womit verdienst du dein Geld? Klar, selbstständig. Und dann wäre die zweite Frage, ja, was genau machst du denn da? Deswegen, wenn du diese Dinge gefragt bekommst und beantwortest, wie ist die Reaktion der Person? Einfach so zur Thematik überhaupt selbstständig? Und vielleicht gibt es ja sogar, weiß ich nicht, sogar einen kleinen Unterschied zwischen, weil jetzt nochmal an die Zuschauer, du kommst aus Österreich. Mhm. So, und ich sag mal, ich hatte einen anderen Österreicher bisher im Interview, also der Rest Deutschland. Vielleicht ist ja auch da nochmal einfach so generell Mentalität oder Thema Selbstständigkeit ist nur mit Risiko verbunden, bla bla, die Einstellung anders. Mhm. Und aber wenn du vor allem sagst, also auf deine Branche eingehst, so Positionierung, weil können ja wahrscheinlich vielleicht auch viele erstmal nichts mit anfangen. Wie ist da so die Reaktion? Mhm. Mhm. Ja, ganz spannend, ganz spannend. Da gibt es natürlich, das kommt immer darauf an, wo ich zum Grillen eingeladen bin. Ja. Äh, Da habe ich natürlich ein paar Freunde, da wo das ganz klar ist, ja, da ist das selbstverständlich, da wird das auch angenommen, da gibt es auch ein paar, die was auch selbstständig sind und Unternehmer sind. Aber es gibt genauso auch Leute oder besser gesagt in meinem Umfeld Menschen, die was das zum Beispiel überhaupt nicht verstehen. Ja, also die was auch nicht verstehen, was ich überhaupt mache. Ja. Die was sich nicht beschäftigen mit dem Thema, weil es für sie, und das war ja auch beim ersten Teil am Anfang, habe ich ja auch gesagt, dass nicht jeder Mensch für die Selbstständigkeit gemacht ist. Ja. Und das ist auch ganz normal, dass es halt einfach Menschen da draußen gibt, die jetzt nicht verstehen, warum dass man sowas macht, warum dass man seinen sicheren Job in Anführungszeichen aufgibt, um online Menschen zu positionieren. Ja, also da ist ganz häufig halt eben ein großes Fragezeichen dort. Am Anfang war es für mich immer so, warum unterstützen mich die nicht? Ja, wenn sie wissen, dass das ja meine Leidenschaft ist, ja, das war immer so, da bin ich noch sehr im Außen gewesen. Mittlerweile verstehe ich es einfach, ja, weil das ist ihre Realität, ja, ihre Realität. In ihrer Realität ist es falsch vielleicht. Ja, es ist Mhm. falsch, dass man sich selbstständig macht, dass man das Risiko eingeht. Und das dürfen wir, die was den Schritt gewagt haben oder den Schritt gegangen sind, wir dürfen es einfach verstehen, dass es nicht jeder verstehen muss, dass das was
Brillantes ist, dass das was Geniales ist, dass man seine Leidenschaft ausleben kann. Das ist genauso wie zum Beispiel, wenn jemand mit mir über Fußball spricht, ja, da kann ich nicht mitreden, weil es ist nicht mein Sport, ja. Ja, Und ich kann nicht verstehen, wie man so einen Ball nachjagen kann, ja, 90 Minuten. Und genauso ist es halt eben auch mit dem Thema Selbstständigkeit, ja. Aber wie gesagt, es ist wichtig, wo werde ich eingeladen zum Grillen? ja, genau. Ja, aber es ist ja auch nochmal wichtig, dass du das sagst, weil, wie du gesagt hast, Selbstständigkeit oder vor allem der nächste Schritt so Richtung Unternehmertum zu gehen, wo du dann ja auch Verantwortung für andere trägst, indem du deren Gehälter Mhm. bezahlst, ist halt nicht für jeden etwas. Ähm, Im Gegensatz zu, ja, ich mache halt meine 8 Stunden auf der Arbeit, sage ich mal jetzt jeden Tag und danach ist Klappe zu, Affe tot. Ist mir alles scheißegal. Danach nach mir die Sinnflut, wie man so schön sagt. Bekomme aber trotzdem mein Geld, bin krankenversichert etc. pp. Also, Mhm. ja, genau. Ja. Mm, Dann die Frage, weil wir sind ja hier, wie verdienen wir unser Geld? Das Wie haben wir ja, Mhm. die ganze Zeit sind wir dabei. Wie viel verdienst du aber? Natürlich ist bei Selbstständigen, klar, werdet ihr draußen auch wissen, ist natürlich schwankend. Ja, man kann jetzt nicht sagen, also von 0 € bis halt, ne? Mhm. Aber vielleicht kannst du ja trotzdem mal was leaken, wenn du magst. Einfach so, keine Ahnung, wo war vielleicht mal dein Top-Monat? In welchem Mhm. Bereich? Mhm. Ja, muss immer überlegen, also wenn ich die Frage gestellt bekomme, ich will ja auch irgendwo Mehrwert mitgeben. Und wenn ich jetzt sage, also ein DAX-Vorstand, wenn ich das sage, was ich verdiene, der wird sagen, das ist viel zu wenig, der würde mich nicht Ja, selbstständig machen. Für denjenigen, der was gerade startet und vielleicht den ersten Instagram-Post geteilt hat, für den wird es vielleicht so sein, oh, das werde ich nie erreichen. Und deswegen möchte ich es auch gar nicht sagen, wie viel das ich verdiene. Ich finde immer wichtig, und da muss ich meinen Opa zitieren, dass es nicht wichtig ist, wie viel man verdient, sondern nur, was man mit dem Geld macht. Ja? Und deswegen, da gibt es ja viele Coaches da draußen, man jetzt der Polo Schäfer zum Beispiel, die haben ein super Kontenmodell und das war für mich so in den letzten Jahren ein riesen Learning und das möchte ich auch teilen hier, ist einfach, ich war sehr, sehr sparsamer Mensch, ja, und habe immer geschaut, okay, dass ich nicht zu viel ausgebe und bin sehr im Mangel gewesen, ja, und habe einfach ähm, immer gedacht, ich habe zu wenig Kohle, ja, ich muss mehr verdienen, ich muss mehr verdienen, ich muss mehr verdienen, bis dass ich Bodo Schäfer sein Kontenmodell wirklich umgesetzt habe und seitdem ich sage immer, ich bin finanziell frei, obwohl ich keine Millionen verdiene. mhm. Und einfach sich selbst zuzustehen, dass man in der Fülle lebt, dass wir alle genug haben, ja, und dann kommt auch genug. Ja, dann wirst du automatisch immer mehr verdienen und genügend Geld verdienen. Ja, also ich sag mal so, jeder, der sich jetzt trotzdem fragt, wie viel verdient der denn? Kann sich ja Teil 1 da nämlich nochmal gerne angucken, weil da hast du ja zumindest gesagt, dass ja, also seit wann du komplett selbstständig bist, aus dem Mhm. Arbeitnehmertum raus. Und dann kann man sich ja ungefähr vorstellen, was man ja auf jeden Fall idealerweise jeden Monat benötigen würde, um davon irgendwie alles zu bezahlen. Und ja, von daher. Ach genau, und du erzählst auch noch, wie viel du für deine Dienstleistung, die du anbietest, nimmst. Ja, und wenn man da vielleicht Mhm. mal hochrechnet, dass man ein paar Abschlüsse oder so im Monat hat, dann kann man sich das ja ausrechnen. So. Sehr gerne. Also, ein paar Fragen haben wir noch und dann sind wir da am Ende. Eine Frage, die ich auch nämlich sehr, sehr interessant mal finde für mich. Hm, Was findest du faszinierend an dem, was du machst? Gibt es da mehrere oder ein Ding, was du wirklich immer wieder faszinierend findest? Ich zum Beispiel finde faszinierend einfach dieses Netzwerken, wie viel Spaß mir das macht, Mhm. ohne zu Mhm. schauen auf die blöden Aufrufe, Abonnenten oder sonstiges. Finde ich einfach Ja. mega geil, die neuen Kontakte kennenzulernen. Kann ich nur so sagen. Mhm. Mhm. Also was ich fantastisch finde, ist andere Menschen erfolgreich zu machen. Es ist auch mein innerer Antrieb. Ja, Mhm. also es gibt für mich äh, letztens einmal eine Kundin gehabt, die war so also wir haben eine Session gehabt und ich glaube, 2 Tage später hat es dann die erste Anfrage bekommen. Das war für mich, also ich habe mich, glaube ich, mehr gefreut als wie sie selbst. Ja. Und das sind so Momente, warum dass ich das mache. Ja, jeder hat ja so sein eigenes Warum. Und das treibt mich auch jeden Tag an. Ja. Oh ja. Ja, da sagst du was Schönes, weil da sind wir beim Thema, wo
oder ohne dessen wir eigentlich an sich nicht leben können oder nicht eigentlich, sondern nicht leben könnten, Thema Wertschätzung, Anerkennung, weil in dem Moment wird ja deine Dienstleistung, deine Arbeit gewertschätzt und anerkannt. Und wenn man sieht, dass da was bringt, wie geil ist das? Ja, ich war im Teil 1 kurz dabei zu sagen, den einen oder anderen Kommentar, den ich bekommen habe, im sehr, sehr positiven Sinne, ähm, das macht einen was, mit einem was, Ja. ne? Und dann weiß man da so, boah, geil. Ja, jetzt weiß man warum. Ja, ja, definitiv, definitiv. Und das darf man auch sammeln, weil es werden auch andere Kommentare kommen. Das Ja. muss man auch mal dazu sagen. Also ich hatte wirklich mal, ich muss mal kurz noch ein Erlebnis erzählen. Da hatte ich auch jemanden, der unter einem Interview geschrieben hat, boah, genial, es ging um einen ganz ja, spezifischen, weiß spezifischen Beruf, aber einen ganz normalen Beruf, so Industriemechaniker. Und der junge Herr war selber in der Ausbildung zum Industriemechaniker und wollte und hat danach gesucht, nämlich im Internet und auf YouTube, ähm, was kann man danach machen, wie sieht es aus mit den Techniker als Weiterbildung etc. Und genau dann hat er gesagt, ey geil, ich habe dein Interview gefunden, wo du einen Techniker interviewt hast, der auch Industriemechaniker seit Jahren ausgelernt macht und hat mir übelst geholfen. Jetzt weiß ich, wo ich Mhm. auch nachfragen kann, ja, und all solche Dinge. Äh, also weißt du, dann liest du das und denkst du so, geil. Ja, ja, Genau sehr für den cool. einen, der das geschrieben hat, habe ich letzte Monate das quasi schon gemacht, so gefühlt, weißt du? Ja, ja, Das ja, ist echt, voll. das sind auch so Dinge, die kann man gar nicht beschreiben. Aber jeder, der jetzt zum Beispiel auch nur Arbeitnehmer ist, wird das auch wissen, wenn er dann mal, was ja, ich sag mal, vielleicht in Österreich, also im generellen Dachraum, aber auf jeden Fall in Deutschland so ist, dass die Vorgesetzten und Chefs meiner Meinung nach zu wenig loben. Ja, und Mhm, mhm. also es soll natürlich authentisch und ehrlich immer sein, aber äh, was das dann mit einem macht, wenn man mal auf der Arbeit einfach nur, ey, hast du heute echt gut gemacht, Ja, hast du gut umgesetzt. Bumm, dein Tag ist gerettet so. Ja? Und auch die nächsten Tage erinnerst du dich daran zurück, weil man halt gerade jetzt extern dann eben halt nicht so oft das bekommt. Ne? Ja, so ja, viel dazu. definitiv. Ich hoffe auch, dass der Arbeitskräftemangel, der was jetzt gerade herrscht, dass der zumindest die Führungskräfte ein bisschen aufrüttelt, dass sie dann doch hin und wieder mal Danke und Bitte sagen können und etwas mehr Wertschätzung entgegenbringen. Ja, definitiv. So, 2 Fragen noch, mein Lieber, dann sind wir da durch. Ja, Sehr gut. beziehungsweise heißt durch, macht ja Spaß. Jetzt sind wir da durch, genau. Ja, frage ich auch sehr gerne. Nenn mal so einen positiven, negativen oder auch lustigen Moment so in deiner Selbstständigkeit. Also, keine Ahnung, wurdest du mal irgendwie beleidigt oder genau wie du gerade schon gesagt hast, so eine Erfolgsgeschichte nach 1, 2 Tagen kam schon für deinen Mhm. Kunden was dabei rum oder vielleicht gab es auch einfach eine crazy lustige Geschichte, wo man sich einfach nur kaputt lachen kann. Ja, ja, ja. Überlegen, also die positive Geschichte, die habe ich jetzt leider schon erzählt. Hast du Also schon quasi erzählt, ja. das war für mich wirklich, das war so genial. Also wir haben im Endeffekt ein Onboarding gemacht. Ja. Wir haben nur kurz so grob umrissen, was wir die nächsten 3 Monate machen. Äh, und, und, und dann ja, ist sie losgeschickt worden quasi in die Woche hinaus. Und dann ist so 2 Tage danach auf einmal gekommen, hey, die erste Anfrage funktioniert schon. Ja, obwohl wir eigentlich noch gar nicht so wirklich losgelegt haben. Das war für mich war schon eine coole Sache, ja. Und ja, negative Dinge. Ich bekomme ehrlich gesagt ganz, ganz wenig Hate-Kommentare oder so. Also, oder vielleicht sehe ich es einfach selbst nicht mehr als Hate-Kommentare. Und ich lasse für normalerweise nicht an mich herangehen. Aber hin und wieder gibt es so Tage, da wo ich mir echt denke, Mann, oh Mann, habt ihr zu viel Zeit? Dass man wirklich, also da habe ich letztens einmal dann gehabt, also der hat, glaube ich, gefühlt 20 Kommentare unter meinen Post hinterlassen und also der kennt mich nicht und hat mich beschimpft bis aufs Letzte, ja. Ja. Und da denke ich mir dann oft, oh Mann, also das muss jetzt ehrlich gesagt nicht wirklich sein. Aber ich finde auch, das ist immer so für mich, ich merke, dass ich selbst daran wachse. Ja? Also wenn ich sowas bekomme, also man muss auch damit rechnen, ja, also Ja. man bekommt einfach auch immer Hate. Ich sage immer, ist auch ein bisschen so ein Zeichen, dass man am richtigen Weg ist, ja, weil dann sind die anderen neidisch, was du hast. Und deswegen kommen auch solche Kommentare. Und
deswegen darf man auch umgehen damit. Aber es funktioniert leider nicht immer, dass man sagt, okay, danke für dein fantastisches Feedback. Ja, ja, finde ich gut, dass du das erwähnst, weil kann ich auch in dem Fall bestätigen, dass wenig kommt. Aber wenn da mal was kommt, also vor allem, wenn ich jetzt reflektiere mit der ganz Anfangszeit, mit der Anfangszeit verglichen, ist man damit schon anders umgegangen? Also man hat schon ein bisschen mehr mit einem was so gemacht, weil man sich dann schon denkt, auch wenn man sich einfach denkt, boah, was ein Idiot. Und vor allem dann immer die Leute ohne Profilbild und ohne richtigen Namen oder so. Ja. Aber auf Facebook zum Beispiel erlebe ich das häufiger, dass da ein paar schlechtere Kommentare kommen, jetzt einfach wegen der Beitragsreichweite von 400.000 bis 500.000 Beitragsreichweite pro Monat. Da kommt dann halt natürlich mehr rum. Ja, die Leute sehen mehr die Dinge, die Reels. Aber da denke ich mir auch manchmal, da lese ich Dinge, die einfach auch dann, also ich musste einen Reel mal wirklich runternehmen, weil das eine Person auch war, die mir näher steht, die ich interviewt habe. Und das Ding hat dann zwar in der Woche 250.000 Aufrufe gemacht, aber wurde nur beleidigt. So, und dann denke ich mir so, ja gut, mittlerweile haben schon 250.000 Menschen in Deutschland oder im Dachraum dein Gesicht gesehen oder wo auch immer. Das Ding wäre vielleicht, weiß ich nicht, in welche Richtung gegangen, Millionen oder so. Muss nicht sein. So, dann habe ich das runtergenommen. Wobei die Sache, um die es ging, gar nicht dafür veranlagt war, dass man da so eine Scheiße drunter schreibt. Aber, und das ist das Negativproblem daran, dass sie sich dann auch aufbauschen. Ne? Ja, So, ja. kommt ein negativer Kommentar und dann springt man drauf. Ja. Mhm. So, letzte Frage. Was würdest du den Menschen da draußen mit auf den Weg geben wollen, die auch überlegen, sich vom Arbeitnehmerdasein quasi zu lösen und Richtung Selbstständigkeit zu gehen? Was würdet ihr Ihnen raten? Seid bereit für Veränderung. Das ist was ich immer mitgebe, weil wenn du immer dasselbe tust, wirst du immer dieselben Ergebnisse haben. Den Spruch hat vielleicht schon jeder mal irgendwo gehört. Und genau so ist es. Also wenn wir nicht bereit sind, was anders zu machen, dann wird es ganz, ganz schwierig werden, damit du wirklich dann dein Ziel erreichst. Ja. Coole Schlussworte, dann bedanke ich mich auf jeden Fall für deine Zeit, ja, und schaut auf jeden Fall noch meine Videobeschreibung vorbei, da findet ihr alle Links zu Andreas